Hallo mitenand und recht herzlich willkommen auf meinem Kanal zu einem chli anderen Video. Und das andere Video, warum genau, das erkläre ich euch jetzt. Wie ihr vielleicht bemerkt habt, kommt in letzter Zeit recht wenig von mir bis gar nichts. Und ja, das ist natürlich nicht ganz so schön, aber es hat natürlich seine Gründe und die würde ich in diesem Video gern schnell erläutern. Zum einen habe ich im Moment im Privaten brutal viel Stress. Ich muss jetzt eine neue Wohnung suchen, muss Zeug organisieren und das alles in kürzester Zeit. Und das raubt grad ziemlich an den Nerven und drückt bei mir natürlich auch auf die Motivation, zum neue Videos rauszuhauen, weil ich im Moment wirklich, bös gesagt, einfach Besseres zu tun habe. Zum anderen bin ich, wie vielleicht einige von euch schon wissen, die mich im Privaten kennen, nebenberuflich noch als DJ unterwegs und ja, wir sind in ein neues Jahr gestartet und die ersten Bookings sind schon wieder drin. Im Februar hat man schon wieder etwas, im März hat man vielleicht etwas offen, im April hat man wieder etwas offen und ja, da muss natürlich auch noch einiges vorbereitet werden. Zusammen mit dem Zügelstress ist da im Moment ein enormer Druck und ein Zeitmanagement, wo bei mir das Gamen nicht mehr allzu der hohe Stellenwert besitzt. Und ich hoffe, ihr könnt das auch verstehen. Wie ich schon am Anfang gesagt habe, der Channel ist eigentlich für mich und meine Kollegen, die ich zum Spaß betreibe. Ich will kein Fame auf YouTube und ich will auch kein YouTube Money. Und deswegen habe ich im Moment den Fokus einfach ein bisschen aufs andere gelegt. Und ja, ich hoffe, ihr könnt das auch so akzeptieren. Und wenn nicht, tja, dann habt ihr halt wirklich Pech gehabt. Ich werde natürlich dann versuchen, sobald ich die neue Wohnung habe, das Ganze wieder ein bisschen aufrechtzuerhalten mit neuen Videos, dass da wieder ein bisschen mehr Content kommt. Und wer weiß, wenn ich sogar Glück habe, je nach Leitung, lässt es vielleicht die neue Wohnung dann auch zu, dass ich wieder mal öppe die ein bisschen streame. Wir wird es dann sehen. Was man da eigentlich im Hintergrund sieht, ist ja, Minecraft. Und zwar die Life in the Woods Mod. Ich hatte schon so öfters beim Let's Play gesehen und gedacht, hey, mal, ich stehe eigentlich schon aufs Aufbauspiele und jetzt mit dieser Mod hat so viele schöne neue Shader und alles dazu bekommen, dass es wirklich fäng enorm hübsch aussieht. Und ja, mir hat die Hintergrundmusik auch gerade so gefallen und ich dachte, das ist doch eigentlich perfekt für so ein Video. What the hell bist du, Mann? Ja, es sind Tintenfisch. Okay. Ich schweife ab. Ja, ich habe eigentlich gar nicht vor, um das Video allzu lang zu gestalten, weil es wirklich nur ein kurzes und knappes Infovideo ist, was so läuft im Moment, weil man also nicht mehr von mir gehört hat. Ich hoffe, euch stößt das Ganze nicht allzu so auf. Wenn ja, tut es mir wirklich leid, aber ich bin auch nur ein Mensch und in so einem Moment muss ich halt wirklich zuerst den Fokus auf mein Privatleben legen. Ich bedanke mich für eure Aufmerksamkeit und hoffe, man sieht sich so schnell wie möglich wieder auf dem Kanal und bedanke mich schon mal recht herzlich für euren bisherigen Support und man wird sich in Zukunft sicher wiedersehen. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag, euer Scharanzlein.